Bevorzugen Sie eine Natural Beauty Ausstrahlung oder ist French Manicure genau Ihr Ding? Dann sind die Natural Nail Colors etwas für Sie. Jede Farbe hat nämlich einen natürlichen Farbton, wodurch Ihre Nägel immer schön und gepflegt aussehen. Mit der Auswahl von Pink, Glamour, Salmon und Glitter ist für jede Frau das perfekte Nagelmatch vorhanden. Reinigen Sie natürlich trotzdem zuerst Ihre Nägel, bevor Sie einen neuen Lack auftragen. Verwenden Sie hierfür den Caring Nail Polish Remover oder einen anderen Nagellackentferner Ihrer Wahl. Kombinieren Sie für eine tolle French Manicure die Natural Nail Colors mit dem Herome French Liner und schließen Sie Ihre Manicüre danach mit einem Topcoat ab. So haben Sie länger Freude an Ihren perfekt lackierten Nägeln.